Enrique Iglesias, neuer Song Enrique Iglesias hat einen neuen Song am Stab. Am 12. Januar wird der Latin-Star den Track Elba in mit Tildeo veröffentlichen. Die neue Single tritt somit in die Fußstapfen des Erfolg Iglesias U mit Akku Bemela Radio, der ebenfalls in einer Remix-Version mit Sean Paul und dem britischen Sänger Matt Terry erschien. An Elba in mit Tildeo hat der peterikanische Star Bartbunny mitgewirkt, der eigentlich Benito Ocasio heißt. Auf Twitter teilte Enrique einen kurzen Clip zum Song, der Strand und Bad ist Znenseig. Dazu schrieb der Frauenschwarm verheißungsvoll, Elba in mit Tildeo fährt. Klammer Affe Bartbunny kommt am 1.12. Nicht nur auf die Single, sondern auch auf das dazugehörige Video darf man also äußerst gespannt sein. Wie Matt Terry im Interview mit Bangshabiz verraten hatte, bewundert er seinen Musikerkollegen sehr für dessen harte Arbeit und beeindruckende Persönlichkeit. Er ist ein toller Kerl. Er ist sehr bescheiden und hat mir viele Tipps gegeben, wie ich meine Stimme intakt halte und ein Künstler bin. Er ist ein säkuler Typ, schwärmte er so.